Oh und wir sind wieder da und es geht schon viel los Ah, das ist... Ah, ich hab keine Waffe, ich hab keine Muni mehr Es ist mir aufgefallen Oh stimmt Ich hab nur noch Pistol Ich hab nur noch Schottie Ja, Schottie und Pistol Warum? Komm wir mal... Doch die Waffe haben wir noch Nein, das ist... Das ist uncool Nein, ich find das schon mal lustig mit der Schottie die... Die Kleswiker ficken Nein, nicht das Wir lassen uns aber alle Muni wegnehmen Ach, braucht er mal nicht Jetzt können wir gleich ein paar Bullen und ein paar Zwar jetzt Ja, Veli So, süß er dann alle weg, glaube ich Kleine Dank Machst du das auf mein Arschloch Klasse Hey, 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 hey Ja, beküsse ich Ich mach Klemme den unten Und ich baue da auch... Ich nehme die grüne Ah, der springt runter Mit was? Mit der Pistol oder was? Natürlich mit der Pistol Jetzt seine Headys gibt's dann direkt schnell da Das ist alles Ja, ich bin fertig Häht! Wenn ich jetzt alle Ehe! Ich bin fertig Und das ist... Ja, ich bin fertig Oh, der Drast ist ein Secret, holen wir schnell Oh, dann kannst du den Rest, ich mach das sogar Komm, komm mit dir kurz mumpeln Ich kann nicht mumpeln, ich stell mir genau auf dem Ding drücken, oh da Alles klar Hast du einen Raketenwerfer? Ich hab mumpeln gefunden, ja, ich hab nur noch ein paar Schuss Ja da, das ist nur Raketenschuss Das ist ein Secret da Ja, was ist ein Secret? Trace Bonn, jetzt geht's auf, ey Ja, war klar, oder? Die kommen schnell mit den Pistols weggetragen Ja, aber der Rode ist irgendwie nervig Oh Ich weiß nicht, wie ficken die Clear Swing oder meine Haft vor Aber ansonsten geht's Ich glaube, ich kann nicht auf Zegel, aber da ist mir noch Oh, da hinten liegt ein Haufen, zeig Oh, da hinten liegt ein Haufen, zeig Oh, da vorne liegt auch wieder quasi Schottie und Racket und Hoppe Machst du schon Machst du schon Machst du aber ja noch für die Volvo Hill I'm a Cowboy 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 Dann kommen wir wieder rein mit dem Auswehrer von den Wichsern Ja Dann bin ich schon wieder eine Zeit lang nicht mehr trockbar Dann bin ich schon wieder eine Zeit lang nicht mehr trockbar Mega eng ist dann Dann werden sie so dermaßen feiern, dass es egal wo es hinläuft, dass die anderen anspringt Au Ah Gott, warum bin ich... Oh Gott Au Au Ja genau Und wie sind wir alle zum Jumdrein Au Oh Gott Jaa sicher Wie sind sie denn von oben dran die Wichser Wenn er noch stirbt Der Wahnsinn Unterm Sprinten Vollgas Anbremst ziehen Drei mit einem Schuss Drei mit einem Schuss Drei mit einem Schuss Weißt du was geil ist? Sind wir immer noch in der Form beim Palast aber haben wir schon 7 Minuten gebraucht Jaa was am meisten machen wenn du gar nicht mumpeln hast Für Fernkampf Drei mit einem Schuss Ich bin ja nicht Und ich bin ja nicht Ich bin ja ja nicht Ich bin ja nicht Ich bin ja nicht Ich bin ja nicht Oh ja. Oh, von dir. Easy cheezy, Lally. Von dir, weil du nicht sagst. Pfff Da kein anderer blauer Einen hab ich schon gekillt Ok, dann hab ich einen Davon gibt's Kanonenkugel Waffen oder Muni? Äh Waffen Juhu Jetzt gehen wir dann in den geilen Raum, ey Fuck, ist nicht einer diese Monster Und? Und? Wo sind die Moku oder das? Ich sech's nicht mehr Oh no Wir müssen doch den Grenzen eh schon Ja, der ist schon dauernd Da fliegt immer noch Kugel auf mich Pfff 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 Ah ok, 6 Die Führer könnten so viel gelangen Wo ist der andere? Sind sie mehr als einer? Zwei mal die sind, oder? Ich sehe gar bloß den einen längsten, den du grob geschossen hast Achso, dann passt der andere Alter, bin ich schlecht So, dann klärst du auch schon wieder da Was verwirrt Alter, die kann ich nicht sein, warum springen jetzt nicht Oh genau, ich spawne auf die Bullen drauf Alles klar Ja, das ist das Beste Ach, Alter, jetzt ist da noch einer weggekommen Ah, das ist noch klar Oh, jetzt habe ich grob ein bisschen gesprungen Oh, die ist off Oh, die ist off Easy cheezy Oh man Oh ja, locker zu bemumpeln Endlich wieder Minigun Minigun Double the fun Bing Damit leidest du unseren Untergang ein! Danke doch. Nicht mit dem Muni-Backerl, mit dem anderen Scheiss. Macht mir das jetzt schon ganz lustig, oder? Aktivieren wir schon alle vier Schilder auf einmal. Ja freilich, du laufst ja gerade drum, oder? Ja. Ja, ich lauf um, um oder rechts rum. Mist. Warte, ich seh, ich hab gar keine Gegner da. Du bist rechts rum, ich lauf, du hast den ersten schon. Nein, ich bin nur um mich lauf. Ich bring jetzt mal die ganzen Gegner mit. Die sechs. Boah, weder hat der Kurven geschlagen. So. Jetzt hat noch einen, schalter deinen. Okay. Das ist doch eigentlich nicht passiert. Bin ich auch schon der Susider. Boah, weg. Hättest du abgehen. Boah, weg. Und dann, wo wir jetzt endlich die geile Kammer haben. Mit dem Bull Riding. Das ist so lustig. Ich bin mir echt immer sicher, ob das das Second- oder First-Encounter war. So, das ist normal schon. Beim Second-Encounter ist doch das letzte Level der Ding. Wo es einen fetten Dämon rumhäst, wo dann das Raumschiff kommt. Oda, warte, warte, ist die krasse mit Weißt du mal Dann haben wir wieder weniger Muni, gell Oida, what the fuck Ey, du Fahrer, komm rüber Ach, Hilfe, oh, ich kann nicht, oida Nimm mal gerade auf, Mike Zaka Malaka Weiter, Wahnsinn Egal, wo es die Hydra ist, über die Roadie, wo Raketen auf die Polzen Da unten auch noch ein Muni-Backerl, ja Eilig, Spawn hier wieder ein Meter vom Roadie, kostet nix Und jetzt, verterbein Jetzt geh ich nach vorne und lauf einmal von hinten nach vorne durch, so haben wir das Und los Oh, das wird jetzt cleverer Teil Jaaah, Bossi Die, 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 die Die, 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 die... Oh, super, ich habe mich auch zu früh drauf geschossen, hüder Oh ja Oh, Alter! Wie viel drauf hat das auch? Das ist ne Pussy! Aber da kann er gar nix ziehen Und da geht er down, oder? Die kleinen Dinger treffen recht gut da Oh ja Wie ist dein Werk und Schicksack? Ja, vor allem die splitten sie Die Mock ist so geil Das ist so geil, das Game Das ist so geil Das ist so geil Das ist so geil Wie viel HP das ich verloren hab Lächerlich Ich hab ein wenig mehr verloren Alles hat irgendwie auch viel gebolzt Von den Grausen Ich hab den Grausen gekillt Jaaa, hast du allein gemacht Ganz allein, ich hab mich drauf geschossen Ich hab 8 Kugeln drauf geschossen Jede Kugel hat er mal über ein ganz schön Stück weggeguckt Ich hab halt nur mit dem Raketenwerfer drauf geschossen Aber das zählt nicht Das merkt man gar nicht Ach, wir haben ein Siegel gekillt Imbaaa Wir haben sich gar alle Gegner gekillt Aha 2 Stunden 42 erst